Guten Tag! Dolcetto ist eine der typischsten Rebsorte in Piemonte. Der Name leitet sich von Dusséau. Den saften Ügel, auf denen Dolcetto traditionell angebaut wird. Die Farbe ist rubi-rot. Der Duft ist weinig. Frühstück und weich. Mit intensen Noten von Feigen, Pflaumen, Blaubeeren und Kirchen. Der Geschmack ist trocken, harmonisch und angenommen. Der Landabgang hat eine leichte Note von frisch geschnittenem Gras. Prost!